Robert, ich habe so Hunger. Mach mir mal was richtig Geiles, bitte. Wir fangen an mit einer Cheddar Jalapeno Bratwurst. Wir haben hier einen Krautsalat, wir haben hier Gurkensalat, wir haben hier eine süße Frucht-Barbecue-Soße, wir haben hier unsere herzhafte Burgunder-Barbecue-Soße. Und nach der Cheddar Jalapeno kriegst du erstmal ein Stück Beef Brisket. In Deutschland nicht besonders bekannt oder nicht besonders üblich, aber hier haben wir ein Stück Fleisch, 18 Stunden im Smoker, butterzart, saftig. Schneide ich dir jetzt einfach mal hier 2-3 Scheiben runter. Das sieht geil aus. Du willst sicherlich ein bisschen Pulled Pork haben. Natürlich. Zack, Pulled Pork für den Kollegen. Der Klassiker, der bei keinem Barbecue fehlen darf, Spare Ribs. Da ist was drauf. So, und zu guter Letzt bekommst du jetzt noch was Geflügelmäßiges. Und zwar habe ich hier eine Truthahnbrust einfach mal in der Mitte angeschnitten und geschaut. Ei, sieht es lecker aus. Und damit das auch alles gut runtergeht, unsere hausgemachten Pommes. Hau rein.